So, bitteschön, Moment, mach ich dir noch ein bisschen Zucker rein, sonst schmeckt der so bitter. Ja, trink ruhig. In einem Rutsch. Und? Schmeckt's? Ne, ne, schmeckt der nicht. Warte. Trinkst du noch einen Schluck Cola zum Nachspülen? Ah, da ist der Papa ja. Dann pack ich dir noch was zum Naschen und Lüge ein. Ja? Okay. Dann wünsche ich dir ein ganz schönes Wochenende mit Papa und Petra. So, hallo. Bis Sonntagabend, mein Schatz. Tschüss. So, hallo. Hahaha!